Thema Gesundheit. B1. Kettenrauchen. Du Chainsmok. Der Kettenraucher. Die Kettenraukerin. Chainsmoker. Der Lungenkrebs. Herzprobleme. Das Nikotin. Das Nikotin in Zigaretten kann Lungenkrebs verursachen. Der Nichtraucher. Die Nichtraucherin. Nonsmoker. Die Zigarettenwerbung. Sigrid Advertising. Das Rauken gefährdet die Gesundheit. Smoking damages your health. Das Rauken gefährdet die Gesundheit. Smoking damages your health. Die Abhängigkeit. Die Sucht. Addiction. Der Drogenmissbrauch. Drug Abuse. Der Drogenrausch. A high from taking drugs. Das Rauschgift. Drug. Das Hashish. Hashish. Hash. Das Cocaine. Cocaine. Das Heroin. Heroin. Die Heroin sucht. Heroin addiction. Eine Überdosis nehmen. Overdose. Das Gehirn nachhaltig schädigen. To cause long term damage to the brain. Der Alkoholiker. Die Alkoholikerin. Alkoholiker. Er ist Alkoholiker. Die Alkoholvergiftung. Alkoholpoisening. Alkoholsüchtig. Alkoholabhängig. Addicted to dependent on alcohol. Nüchtern. Sober. Saufen. To booze. Das Koma saufen ist ein Problem unter Jugendlichen in Europa. Den Frust mit Alkohol betäuben. To numb frustrations with Alkohol. Sich überlastet fühlen. To feel overloaded. Die Erschöpfung. Exhausten. Erschöpft. Exhausted. Eine Auszeit nehmen. To have some time. Sich entspannen. Sich erholen. To relax. Um mich nach einem langen, anstrengenden Tag zu entspannen, lese ich oder ich gehe spazieren. Zeit für das Wichtige im Leben haben. To have time for the important things in life. Unter Leistungsdruck leiden. To suffer from the pressure to perform. Ich setze mich unter Druck. Das seelische Wohlbefinden. Spiritual well being. Ein gesellschaftliches Übel. A social ebay. Sich ungesund ernähren. To eat unhealthy. Eine ausgewogene Ernährung. A balanced diet. Feel fat. Feel fat, viele Vitamine and Halden. To contain a lot of fat vitamins. Fast food and health feel fat. Für Infektionen unfälliger sein. To be more prone to infections. Bioprodukte essen. To eat organic produce. An etwas sterben. To die of something. Rauker sterben oft an Lungenkrebs. An etwas leiden. To suffer from something. Er sie leiden an Depressionen. Nächstes Thema. Ferien. Tourismus. Highlights. 7 7 6 7 Untertitelung des ZDF, 2020